Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who drill you, diet you, treat you like cattle. Don't give yourselves to these unnatural men. Machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate. Only the unloved hate. The unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, "The kingdom of God is within man," not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. Hallo Jaya. Hallo Jaya. Hallo. Hey, kannst du mir helfen? Nein, ich kann dir nicht helfen. Dir ist nicht mehr zu helfen. Bye. Ciao. Hallo. Ah, die sind gar nicht da. Mama, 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 Oh, Mama. Ich wäre jetzt gerade gegangen. Würdest du wollen go Hallo sagen? Ich muss immer den Mute-Button suchen. Grüezi. Alle miteinander. Wir sind da Salute. Live am Stream, bevor er Scheiß schnurrt. Okay. Scheiß. Ui. Ich kann nur wollen sagen, ich habe es auf euch abgesehen. Das ist gut. Ja, ist Wo müssen wir hergehen, damit wir von dir können abgeschossen werden? Von mir? Ja? Wir können uns gerne irgendwo treffen, eins gegen eins. Ohne Cousins. Ja, das ist kein Problem. Leider habe ich gehört, ihr sind zu gut, also bin ich wahrscheinlich am Arsch. Also ich komme mit Ja, das Cousins. ist übertrieben. Gibst mir einen Dreiertöpf, dann stirb ich von alleine. Ja, nicht nur du. Du nimmst wahrscheinlich noch 10 mit. Hey, bin ich bei euch schon gesehen? Ja, voll. Goddammit, okay, vergiss es. Bin ich da gewesen. Kein Problem, ciao Rocco. Hey. Oh, Rocca, hoi. Hey, was läuft? Nicht, wie dir? Sind ihr ready for Daddy? Hey, du weißt, wir haben keinen Deal. Gut, das höre ich gern. Also hey, viel Spaß, gell? Hey, oh ja. Hey, merci dir auch. Ciao, ciao. Es fehlt eigentlich. Oh, Starting Oh, Game, das Spiel Spiel fängt fängt an, los. das Spiel Oh, fängt fuck an. mal live, Einmal. fuck mal live. Okay. Und Benno Sammer, vielen Dank. Okay. Sehr, sehr appreciate. Ist fängt's an? Ja. Shit, ich hab's grad gehört bei Disney. Unser Spot. Rocca. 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 Wo ist der Rocca? Rocca. Rocca! Rocca! Wo ist der Rocca? Wo ist Rocca? Ich glaube, er ist nicht da. Laser gestorben. Was hat er drinnen gegeben? Ja, go. Hanna? Aber nur geknockt. Ja. Steht. Zone kommt. Sieht der andere nicht. Dreierhelm hier. Ja. Moment. Oh, Zone. Gut, jetzt. Ja, Lauf, ist go. kein. Sehr schön. Go, go. Base kassiert. Ja, ganz weit unten. Lauft open jetzt. Ah, gesehen. Siehst du wenn? Gut, Beide. kalt, kalt. Kopfschuss. Sehr schön. Ich sehe. Aber er steht noch, er steht noch. Er ist sich am Heilen. Ja, schön. Hanna? Ah, fuck. Ich muss schnell heilen. Oh fuck, die Zone ist da. Ah! Ah! Hanna? Das war Calvin gewesen? Der zweite ist aber noch nicht, hä? Nein. Gut. Hanna! Schön. Beide, hä? Ja. Also ich hoffe, es ist der gewesen. Kannst du schnell schauen? Ja. Biggie läuft jetzt in die eine rein. Der MT-Words ist da ein bisschen am Chillen. Ich seh- Ah, wo ist der gewesen? Goddammit! Revenge, Mann, Revenge. Teabag. Grüß dich. Ja, bitte. Rechts, rechts, ja. Die rechts, komm mal, die B rechts. Jack, ich mache einen Clip von dem. Schick's zum Rocca. 13 Sekunden Zone. Er weiß, dass wir pieken. Er wird rechts runtergehen wahrscheinlich, ja. Ja, wir müssen eben mal gehen. Ja. etwas aussieht. Der Hades, jetzt wird es interessant, der Hades ist jetzt auch ganz in der Nähe dort hier, geht jetzt Quatsch, er hat abgestaubt. Der Hades hat einfach stinkfrech abgestaubt. Das gibt es richtig. Rocca und Sneaky, geht's doch nicht. Rocca Das ist und Rocca. Sneaky. Rocca, Was? Sneaky. Rocca ist mit Sneaky? What? Wow, ja, das ist eh Killer-Team. Rocca, Rocca. Komm, wir sind der Rocca jetzt, oder? So genau, was da eigentlich der Rocca sieht. Der Rocca weiss, wo das er ist. Er Roca pushed. They're about to see him again. Roca, I think that's Roca is pushing towards that side. It is Roca. That's how we know Roca. Swiss streamer with the biggest mouth I know. And he's attacking Hades. He's attacking. He's engaging. Oh mein Gott. Seht ihr ihn? Seht ihr ihn? Er ist immer noch im Rauch. Du siehst es auch, gell? Sehr schön. Ja, sehr schön geraucht hat er. Sehr, sehr schöne Smokes. Oh, Und das der macht es Rocca. schwierig. Der Rocca weiss nicht, wo er ist. Er wartet. Aber der Rocca ist ja verdammt gut, nicht? Ja, der Rock ist wirklich gut. Also er ist wirklich ein verdammt guter Spieler. Ich habe Ist so, Mann, der könnte es echt gewinnen, das gibt's doch nicht. Nein, also, nein. GG. Yes! Schön! Schön, G Rocca. fucking G. Ah, doch, hätte ihn verwünscht. Der Rocca gewinnt. Nein! GG Rocca. Rocca hat gewonnen, der Kai. Ah! GG Rocca! GG! Yay, ja, sie hat gewonnen, ja. Nice. Guys, getting Hades, and they won. Roca GG. And his teammate winning the warm up. Congratulations. Chicken Dinner. Wer hat gewonnen? Rocca Sneaky. Was? Oh mein Gott! Oha! GG! Rocca. GG. Bist du denn des Wahnsinns? Ah. Alter! Alter! Das ist geil gewesen.